Schönen guten Tag, liebe Zuhörer. Zuerst, wie versprochen, zeige ich das Buch, das ich voriges Mal gelesen habe. Und das ist Roman Wolfsburg von Tom Grotte. Und da das Wetter immer besser wird, heute ist die Zeit für Poesie gekommen. Ich lese ein paar Gedichte aus einer zweisprachiger Sammlung von lokaler Dichterin Daniele Derzewille. Išau surašta heißt die Sammlung auf Litauisch und ich webe ein Muster auf Deutsch. Machen Sie sich bequem und hören Sie ein bisschen zu. Erstes Gedicht. Poesija. Poesija pakelia žmogų, nušviečia žvilgsnį, grynina širdį, sklaido liūdesį. Poezija spinduliuoja meilę, tiesai ir gėriui, tolimui ir artimui, upei ir akmeniui. Poezija suartina mus su paukščiais, žvėrimis, su kalbančiais žolynais, su žaltiniais medžiais. Poezija minčių vaivorykštė, virš būties, nebūties, virš džiaugsmo, skausmo, virš pilkos kasdienybės. Deutsch. Poezija. Poesie erhebt den Menschen, macht hell den Blick, reinigt das Herz, vertreibt die Traurigkeit. Poesie strahlt Liebe aus, der Wahrheit und Güte, dem Fernen und dem Nahen, dem Bach und auch dem Stein. Poesie rückt uns zusammen mit Vögeln, den Tieren, mit redendem Grasgrünen, mit Quellen und den Bäumen. Poesie, Gedanken, Regenbogen über dem Dasein, dem Nichtsein, über die Freude, dem Leide, über dem grauen Alltag. Und noch ein Gedicht lese ich vor. Jūros vėjas. Kelias vėjas, jūra bunda, lekia vėjas, jūra dunda. Velia dangų, velia žemę, jūros vėjas audra lemia. Saulės skaistų šypsnys bėga, jūra myli vėjo jėgą. Bėga debesies šešėlis, vėjas, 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 vėjas į pašėlės. Mieras wind. Wind hebt an, das Meer erwacht. Wind stürbt hin, das Meer es kracht. Wühlt den Himmel, wühlt die Erde. Wind des Meeres Sturm erwerde. Sonne heiteres Lächeln schafft. Mir liebt ja des Windes Kraft, läuft daher der Wolke Schatten, jagt der Wind ihn ohne zu ermatten. Ja, Schluss. Und jetzt heutige Frage. Wer hat alle die schönen Gedichte aus dem Litauischen ins Deutsche übersetzt? Und bleiben Sie alle gesund und munter. Bis auf Wiederhören. Tschüsschen.